hallo und herzlich willkommen bei modbox ich bin der steffen und darf euch heute was richtig richtig geiles vorstellen es geht im moment die spannung steigt drommelwirbel um folienfarbe ihr könnt mit einem globalen skript jetzt die folienfarbe im shop bei eurer ballenpresse dementsprechend in sehr vielen farbvarianten konfigurieren das skript ist für pc und mac und kommt vom guten ifconator auf jeden fall vielen dank dafür super script kann ich kann sich glaube ich keiner beschweren skriptgröße sind 8,41 kilobyte also ein hauch von nichts und es schreibt sich wirklich wie schon erwähnt global in das spiel rein und ihr könnt dann bei jeder ballenpresse die folienfarbe also beim ballenwickler die wickelfarbe der folie auf jeden fall ändern ich zeige euch das mal ganz kurz im shop ganz normal bei der ballen technik nehmt ihr jetzt mal den kuhn ballenwickler könnt ihr die folienfarbe hier in sämtlichen farben auswählen hier hinten probieren wir das ganze noch mal ganz schnell beim glas aus beim beim vicon da genau dasselbe blau ändert sich auch hier bei der shop ansicht hinten die farbe kostet eine aufpreis von 200 euro aber meine güte sei es drum genau haben wir ja genau dann habe ich jetzt schon mal ein paar ballen in verschiedenen farben vorbereitet ich zeige euch das ganze auch noch mal in der wickel animation damit ihr da auch seht wie die farbe rumgewickelt wird also das ist eine folie in der wunschfarbe ich habe es mir blau genommen so auf los geht es los vorbrisskammer hat er diese gute presse das ist ein super gerät und jetzt geht es los achtung blaue folie schön glanz glänzend blau wird gewickelt ein traum von einer folie und das war's blauer ballen fertig so schauen wir uns noch kurz den log an der log ist ich brauche es nicht anders sagen bei mir auf dem multiplayer game auf dem pc direkt also nicht dedicated server ohne probleme ich sage vielen dank fürs zusehen einen wirklich lieben dank an info für dieses coole skript habe habe ich schon lange darauf gewartet und schaut beim nächsten mal wieder vorbei vielen dank servus kreuzi